Das sind die Gärten, an die ich glaube, von Rainer Maria Rilke. Das sind die Gärten, an die ich glaube, wenn das Blühen in den Beeten bleicht und im Kies unterm löschenden Laube schweigend hinrennt, durch Linden geseit. Auf dem Teich aus den glänzenden Ringen schwimmt ein Schwan dann von Rand zu Rand und er wird auf den schimmernden Schwingen als erste Milde des Mondes bringen an den nicht mehr deutlichen Strand.